Vielleicht is da e Ausgang aus dem Tal. Ah, ihm scheint's nicht gut zu gehen. Nee. Brauchst du nur schauen, seitlich. Dann der Blick so e bissel. Wir müssen in die Richtung. Und dann werden wir den Jungen nochmal verarzten. Da is die Bartflechte. Da gibt's ja auch irgendwas dafür. Oh. Die is relativ leicht, also die können wir ohne Mühe und Not mitnehmen. Lauf, Hasi, lauf! Mir san gleich daham, Will. Und dann müssen wir uns wirklich überlegen, was wir effektiv mitnehmen. Weil ich glaub, der Trip in Richtung Jagdhütte wird net einfach. Nee. Das wird er bestimmt nicht. So, jetzt müssen wir den Jungen nochmal verarzten. BZW. Da mal einen kleinen Cut machen. So, du darfst es ruhig einmal wegstecken, mein Freund. Da haben wir einen Schlafsack, das passt, das passt, da brauchen wir eh nix. Also da is alles voll. So, was brauchst du jetzt da für deinen Hund? Ah. Okay, die zwei Tee. Warte mal, was haben wir denn da herinnen? Oh. Bartflechtenverband hergestellt. Wunderschön. Dir sag ich's. Sehr gut, mein Freund. So. Falsche Tasten. Sehr schön. Okay, wir brauchen einmal für den guten Herrn zwei von dei. Haben wir sowas überhaupt noch? Scheiße, schaut schlecht aus. Das schaut sehr schlecht aus. Shit. Eins. Na, wo hammer noch? Aber aa nimmer viel. Sehr gut. Also ich glaub, an Heizdings sollt's uns net scheitern. Oder hapern. Was hammer dann da so alles herinnen? Wir müssen den guten Mann eh bald einmal hinlegen. Hilft ja nix. Gut, was hammer? Essen. Wow, gar net gewusst, dass wir so viel Essen gekriegt haben jetzt. Aber egal. Einer da, einer da, einer da, einer da, eini, eini, eini. Da is aa noch viel da, da müssen wir aa Neues herstellen. Wart einmal. Ich glaub, wir belassen es jetzt einmal so. Wir müssen sowieso was essen und den guten Herrn einmal hinlegen. Der is eh schon fix und fertig. Aber das kann man schon vorstellen, dass den Kanada so in der Wildnis herumschwadronierst, dass du fix und fertig bist. Das kann man locker leicht vorstellen, ja. So, da hammer ja ein bissel was herinnen, total. Wasser brauchen wir dringendst. Egal, wir werden das jetzt alles einmal so belassen. Und beim nächsten Mal werden wir uns so weit herrichten mit dem wirklich Notwendigsten, was wir brauchen. Und dann werden wir uns einmal in Richtung Na, wurscht, jetzt seid's noch ein bissel dabei, 11 Stunden. Okay. Oh, der gute Herr hat einen Durst. Wir werden uns einfach nochmal 2 Stunden hinlegen. Das kann so bitte net sein, hey. Wie lang sind denn die Nächte in Kanada? Herrlich. Gut. Ja, wir werden müssen unser komplettes Inventar umrahmen. Ja. Weil wir werden sonst ein Problem kriegen. Hab ich so das Gefühl. 100 Prozent. Schön. Getragener Stadtpark. Aktionen. Reparieren. 80 Prozent, na, besser wie vorher. Wart amal. Ja. Das mürren ma net vergessen, dass ma eam ausgezogen haben. Da herinnen. Wart amal. Also wir haben nur das Beil, egal. Bügelsäge haben ma net. Da is schon widder en Hunger, der Alte. Oh ja, un en Durscht aa glei. Das is en Lümmel, der Mensch. Mal schauen, was ma zum Trinken haben. Aber eigentlich hab ich gesagt, ich speicher da jetzt da und mach für heit Schluss. Den kriegst noch. So. Passt. Und wir sehen uns dann in der nächsten Ausgabe, in der nächsten Episode. Wir werden müssen zwischenzeitig leider lästigerweise unser Inventar ein bissel umräumen. Und uns, da müssen wir auch noch ein bissel was umschauen. Und dann zu dieser Jagdhütte. BZW, ich will noch mal zum Staudamm. Beschädigte Bahnstrecke. Wartungsplatz. Okay. Ja, das ist unser nächstes Ziel. Also dann, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei. Wenn's dich interessiert, aufgewärmt. Die zweite. Naja, passt da. Also dann, danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Ich hoff, du bist dabei. Baba.